Jawohl, servus. Des bayerische Chaos bricht über Resident Evil 7 eina. Un ich muss dazu sagen, ich hab net alle Teile gespielt. Ich glaub, der letzte Teil war der vierte. 5 un 6 konnt er direkt sporn. Des war der letzte Scheiß. Aber ich dät mal sagen, jetzt starten mer durch. Un ich hab's grad mal angetestet, gell, zwecks die Einstellungen. Ansonsten spiel ich's blind. Pass auf. Einfach? Nein. Da kann's ja jeder, oder? Nehmen mer des da. Hey, Baby. Ich wollte dir nur schnell Hallo und ich liebe dich sagen. Oh, gute Nachricht. Ich komme bald nach Hause. Yay! Ich kann's gar nicht erwarten, mit diesem Babysitter-Job fertig zu sein und wieder zu Hause bei meinem geliebten Mann zu sein. Ich vermiss dich. Oh, ich muss zurück zur Arbeit. Ich liebe dich, Ethan. Ich vermiss dich so sehr. Ich schick dir 1000 Küsse. Tschüss, Baby. Ethan. Du hattest recht. Ich hab dich angelogen. Das war falsch, aber ich will dir nur eins sagen. Wenn dich dies erreicht, such mich nicht. Hallo? Hey, hier ist Ethan. Oh hey, alles in Ordnung? Du warst auf einmal verschwunden. Ja, ja, nein, mir geht's gut. Mir geht's gut. Es ist Mia. Sie ist nicht tot. Sie lebt. Sie ist zurück. Sie wurde gefunden? Wie? Was ist passiert? Ich weiß nicht. Tja, ich weiß nicht wie. Aber sie ist zurück. Wieder zurück. Vielleicht ist es ein Scherz. Sie will, dass ich komme und sie hole. Wo ist sie? Dulvey. Dulvey, Louisiana. Mann, es sind jetzt 3 Jahre. Ich weiß, ich weiß. Aber was, wenn sie's ist? Ich muss rausfinden, was passiert ist. Okay, un da simmer. Beim Fahrsimulator 2017. Geil. Un wenn ich des richtig mitgekriegt hab, dann simmer in Louisiana unterwegs. Louisiana Woman and Mississippi Man. Ein Klassiker. Da bleibt er stehn. Is des der Ernst, Mann? Ja, und? Hier sollte es sein. Der wollt unbedingt her. Scheiße. Mitten in der Pampa. Irgendwo im Nirgendwo. Oh Gott. Un mein Insektenspray hab ich wieder mal vergessen. Spielhinweise ansehen. Mia finden. War Mia meine Frau oder meine Tochter? Scheiße. Weiß ich schon nimmer. Vielleicht hätt ich besser aufpassen sollen. Ich glaub, es war meine Frau, oder? Ja, wer wohnt denn da? Hallihallo. Besuch aus Bayern. Da is zu. Ja, verschlossen und verkettet. Ja, pass auf, ich leit einmal. Verdammt. Ja, keiner daheim. Ja, pass auf, jetzt war da noch ein zweiter Weg, oder? Laut Karten. Ja, gut. Ich werd einmal da umwandern. Auf Shift kann ich laufen. Ja gut, Standard. Aber nicht besonders schnell. Ja, was haben wir denn da? Simplicon. Aber ich merk schon, der steht ein bissel länger da. En Stativ. Des die Presse gewesen, oder was? Eine Leiche? Nein. Pass auf, eine Zeitung. In ein Geisterhaus von Louisiana schleichen. Schließ dich uns an. Do is eingemerkt. Kann ich denn die Zeitung öffnen? Nein. Ja gut, kann er net. Man muss ja net alles kennen, oder? Nimm ihre Gabe an. Nein, ich mag net. Und von Fremde schon gar net. Oh Gott, Angriff der Killerinsekten. Die fressen mich zusammen. Aber wenn du mich fragst, dann is mir der Bayerische Wald lieber. Der is ein bissel schöner. Was haben wir denn da? Das ist ein Sumpf. Da gibt's bestimmt Alligatoren. Die zwicken mich. Und ich muss dazu sagen, ich spiel die ganze Sache mit meiner GTX 670. Und es läuft trotzdem flüssig. Nicht so, wie mir die ganzen verblödeten Spielemagazine sagen. Was soll denn das sein? Ein Mahnmal. C zum Hocken. Aha. Was haben wir denn da? Aha. Fleisch vom Metzger. Ja, ich würd mal sagen, der möchte da hinten, oder? Wohl oder übel. Ja, was spricht dann? Da die Vögel. Und da haben wir einen Wasserturm schon. Geil. Und, oh, eine Bruchbude. Aber gescheite. Ja, pass auf, der verlangt da oben zu kommen. Was haben wir da? Eine Taschen. Führerschein. Das ist meine alte. Pass auf, mein Inventar. Eine E-Mail von Mia. Die wird seit 3 Jahren vermisst. Objekt untersuchen. Kombinieren. Oder benutzen. Wegwerfen. Aha. Von Mia Winters. Gesendet am Dienstag, den 18. Juli 2017. Eine E-Mail aus der Zukunft. Die Baker Farm. Komm und hol mich. Mias Führerschein. Er ist mit einer seltsamen schwarzen Substanz überzogen. Ja. Das nennt man Ruß. Ja, gut. So, wie schaut denn da aus? Jemand daheim? Ausschauen tut net so. War das der Wintergarten? Ja, da müsste mal die Tine Wittler vorbeischauen. Zum Renovieren. Geil, eine Schaukel. Au. Meine Kniescheibe. Da ist er barrikadiert. Darf da keiner rein oder soll keiner rauskommen? Das ist hier die Frage. Der erwartet wahrscheinlich, dass ich da reingeh, oder? Und wenn ich nicht mag, dann geh ich nicht weiter. Ja gut, ich schau mich noch. So. Ja, und jetzt? Zu, oder? Tatsächlich, ja gut, das war zu erwarten. Verdammt. Ist das nicht immer so? Und ich tät mal sagen, die ganze Sache ist ziemlich rustikal. Mehr als rustikal. Ja, sag einmal. Das ist eine Bruchbude. Da, Mann, ich muss mehr Angst vor dem Haus haben. Ja, was haben wir da? Ein Schrank. Und selbstverständlich verschlossen. Ja, um Gottes Willen. Ist das die Küche? Ja, ich glaub, die hat schon mal bessere Zeiten gesehen. Lauter Dosen. Ah, ich seh schon. Die ernähren sich bloß aus der Dose. Pass auf. Was gibt denn da Guts? Oh. Hat jemand Hunger? Heut gibt's Krähe. Blutig und frisch. Auf den Tisch. Ja, was haben wir denn da? Eintopf. Ja, das schaut doch gut aus, schön. Oh, Mist! Insekteneintopf. Mist! Der ist nahrhaft. Was soll denn das sein? Ist das der Slenderman? Ist der da? Mein Gott. Und da ist zu. Da wird ein Schlüssel benötigt. Den hab ich natürlich nicht. Oh, sorry. Der Dulvey Daily. In 2 Jahren mehr als 20 vermisste Personen. Ja, pass auf, die große Überraschung. Ja, das schaut ja ganz gut aus. Was gibt's denn? Spaghetti. Ja, immerhin. Es sind zumindest keine Kannibalen. Das heißt, die fressen mich nicht zusammen. Mach mal zu. Da stinkt das so aus. Ja, wie schaut denn aus? Ich mag irgendwas finden. Bin doch ein Suchhund. Ja, pass auf, da geht auf. Was haben wir da? Dreck, typisch. Na, was sagst denn? Magst du dafür oder magst du da hinten? Geh mal da hinten. Wie schau ich denn aus? Ist das ein Spiegel? Scheiße, ich seh mich nicht. Ja, Freunde, da ist nix. Ja, da schau her. Die Qual der Wahl. Welche Tier magst denn? Ich nemm die da. Das ist zu. Mein Gott, tritt's ei. Das ist eh schon wurscht. Aha. Wow. Ich würd mal sagen, das war ein Wohnzimmer. Es war eins. So, wen haben wir da? Das ist der Herr des Hauses gewesen. Das ist meine Alte. Ein Sicherungskasten, ja gut. Da fehlt mir eindeutig die Sicherung. Ja, pass auf, ich spiel den Blues. Oh, da war der Finger fast weg gewesen. Und da haben die einen Fernseher mit Videorekorder. Geil. Haben die keinen Blu-ray-Player? Mit Ultra HD. Was is denn das, ey? E Gefängnisdür? Da sind wohl die Eigentümer. Der Psychopath. Der schaut aus wie der Man-Eater. Kennt jemand den Man-Eater? Ein Trash-Klassiker. Ja, Houston, wir haben ein Problem. Ich hab noch nix gefunden. Außer Beutel. Wart einmal. Es geht a norfe.